Hallo und herzlich willkommen zu einem Spiel, bei dem man überhaupt nicht weiß, wie das ausgehen wird. Beim letzten Aufeinandertreffen gab's ein Unentschieden. Was wird's heute geben, Sebastian? Ja, ich glaube, Tom, dass das auch heute wieder eine ganz schwere Frage sein wird. Die Mannschaften sind einfach zu ausgeglichen, das haben wir schon gesehen. Ich glaube, es wird um eine Nuance gehen, welche dann entscheidet, wer diese Partie gewinnt. Ja, das ist ja ein Kinderspiel für den Verteidiger. Jetzt kann er sich in... Ja, und der ist drin und jetzt darf gejubelt werden. Oh, das ist unglaublich, diese Technik. Ein klasse Tor. Ja, das war ein klasse Tor. So kennen wir das von ihm aus vielen anderen Spielen auch. Frühes Tor in dieser Partie, nach 4 Minuten 1:0. Und solch einen langen Ball spielst du nur, wenn du ein gutes Auge hast. Das war ein Foul und deswegen gibt es Freistoß. Gut möglich, dass wir gleich ein Tor zu sehen bekommen. Ganz mieser Versuch, das muss man mal klar feststellen. Ja, und das ist eine Ansage an die Kameraden. Über außen müsst ihr es versuchen. Ja, klasse Zuspiel. So, jetzt müsste es schnell gehen. Gute Kontergelegenheit. Souverän gemacht. Oh, der sah richtig gut aus, der Schuss. Ja, klasse Abwehr des Keepers. Ja, erstmal raus hinten mit dem Ding. Ja, da hat er sich vielleicht selbst gewundert über diese Distanz, aber ist gut gegangen. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Ist das gute Abwehrarbeit? Nein, daraus könnte sich was entwickeln. Ja, da hat er noch nicht mal den Ball gehabt. Freistoß. Das war nicht einfach, auf die Distanz genau den eigenen Mann anzuvisieren. Ja, das war ein Foul, aber es gibt keine Karte dafür. Weiter geht's. Viel zu gutmütig der Schiedsrichter heute. Für diese Aktion muss der Spieler einfach Gelb sehen. Da rettet die Latte. Da war eine Portion Risiko mit drin, aber der Ball kommt an. Ja, und wie er den Ball da weiterleitet, sofort, das sieht schon gut aus. Also den muss er ja wenigstens mal aufs Tor bringen. Oh, das war die Chance, hier den Ausgleich zu machen, aber der Ball fliegt doch weit am Tor vorbei. So, jetzt hat er den Ball und jetzt hat er mehrere Möglichkeiten. Und sie sind nicht nur als Einheit stark, sondern auch die Einzelspieler machen da hinten einen ganz souveränen Eindruck. Ein langes Zuspiel hier, klasse. Ja, wo bleibt die Flanke denn? Und jetzt geht's hier munter in die Zweikämpfe. Ob der Ball da ist oder nicht, scheint nur indirekt, wenn überhaupt, eine Rolle zu spielen. Ja, wo ist der Ball? Der war doch weit weg. Natürlich entscheidet der Schiedsrichter da auf Freistoß. Ja, und der Kopfball hat jetzt erstmal die Situation geklärt. Und die Situation ist noch nicht bereinigt, auch wenn er mit den Fingerspitzen da vorher noch dran war. Viel zu unplatziert, genau in die Arme des Keepers. Der Torhüter klärt hier erstmal. Der Halbzeitstand hier 1:0. Angesichts der Chancenverteilung in der ersten Halbzeit geht das Ergebnis bis jetzt völlig in Ordnung. Ich bin gespannt, ob das in der zweiten Halbzeit genauso spannend weitergeht. Ja, dann schauen wir mal, wie die Trainer ihre Teams auf die zweite Halbzeit eingestellt haben. Wunderschönes Zuspiel. Und das war eine Glanzparade des Keepers. Bloß weg mit dem. Das wird sich der Torwart gedacht haben. Ja, Fehlpass. Oh, das war clever gepasst. So, jetzt erstmal wieder Ruhe ins Spiel bringen. Der Verteidiger hat den Ball. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Ja, den Ball hat er nicht gespielt. Stattdessen trifft er den Mann und sowas wird mit Gelb bestraft. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeig ich da eine Karte oder nicht? Ach, das ist doch viel zu kleinlich vom Schiedsrichter ausgelegt. Den Ball nach vorne gepasst. Und der Kopfball sorgt erstmal für Ruhe. Oh, da gehen sie aber ein Risiko ein, hinten in der Verteidigung, auch wenn jetzt hier auf Abseits entschieden wurde. Und wir schauen uns noch mal die Wiederholung dieser Abseitsstellung an. Boah, und der landet auch noch genau beim Mitspieler. Da sieht er die Lücke. Der Abwehrspieler blockt den Ball ab. Schön mit dem Kopf. Ja, gefällt dem Trainer. Ein Albtraum für die Stürmer. Diese Abwehr hat bisher fast auf alles eine Antwort. Ja, die Situation richtig eingeschätzt und zunächst mal die Gefahr bereinigt. Gut gemacht. ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Leichte Entscheidung für den Schiedsrichter, das muss Gelb geben. Schon wieder eine gelbe Karte für das Team. Also die Mannschaft muss sich jetzt aber allmählich zurückhalten. So, mindestens eine Auswechslung steht bevor. Das scheint so gut wie festzustehen, denn wir sehen, die Spieler machen sich da am Spielfeldrand doch schon intensiv warm, bereiten sich auf einen Einsatz vor. Der passt perfekt. Wahnsinn, was für ein tolles Tor! Also der braucht ja eine ganze Menge Torchancen, aber irgendwann trifft er dann doch, so wie in dieser Situation. Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. Und so soll das aussehen. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. So, das gibt die gelbe Karte. Der Ball war ja noch nicht mal in der Nähe. Also wenn das so weitergeht mit den gelben Karten, ich weiß nicht, ob das bis zum Ende nicht vielleicht sogar noch eine rote Karte gibt. Tja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Richtige Entscheidung. Gut per Kopf in die Offensive weitergeleitet. Nur raus damit, einfach weg aus der Gefahrenzone. Ja, und die Fans wieder enttäuscht nach diesem schwachen Schuss. So, und jetzt doppelte Auswechslung. Gleich zwei Spieler kommen neu in die Partie. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Und jetzt scheinen sie langsam. Hat nur noch und auf der Linie gerettet. Noch immer kein Gegentor. Tom, tolle Leistung des Torhüters. Klasse Reflex des Torhüters. Der Torhüter macht das Spiel seines Lebens, Tom. Unglaublich, was dieser Mann leistet. Und schon wieder eine tolle Parade des Keepers. Während sich der andere Torhüter langweilt, macht er hier eine tolle Parade nach der anderen. Ohne ihn würde seine Mannschaft vermutlich nicht führen. Foul, ganz eindeutig. Und auf Foul folgt Freistoß. Ja, steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Ja, gut gehalten, aber den Ball muss er auch unter Kontrolle bringen. Ja, und der Keeper spielt den Ball weit übers Feld. Und so sieht ein Pass aus. Und die Zuschauer sehen, auf diese Abwehr ist Verlass. Tja, klare Sache, logisch, Freistoß. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Ja, und der Keeper braucht nicht einzugreifen. Also gemessen an den Spielanteilen ist das Ergebnis vielleicht ein bisschen glücklich, aber bitteschön, 2:0 der Endstand beim Schlusspfiff. So, Tom Beyer sagt Dankeschön, liebe Zuschauer, für Ihre Aufmerksamkeit und vielen Dank natürlich auch an Sebastian Hellmann.